Jau, Gritti Bounce ist wieder da. Ist nicht irgendwo stehen geblieben. Vor dem Gebäude, wir wollen hier, haben wir letzte Folge haben wir da abgebrochen gehabt. Aber jetzt gehen wir hier. Nicht mehr wunder, was uns da erwartet. Hoffentlich haben wir endlich mal so einen huere Pass wieder. Das wäre mal noch etwas. Ankunft. Verlassenes Gebäude, ja, da sind wir. Okay, da können wir nachher. Ja. Mal schnell schauen. Plutonium haben wir immer brauchen. Viken. Hä, das sind doch die, wo ich immer den Dolch gefunden habe. Haben sie einen Dolch gefunden? Das ist wohl von denen, hä? Das sind wohl diese Typen! Und das ist so grusig, so mit so. Ja. Hä? Es sah so aus, als hätte die Welt eine Wunde. Grellrot und am Rand zerfetzt, wie etwas, das einmal gelebt hatte und in Stücke gerissen wurde. Ich hätte wegbleiben sollen, hätte ich die Luft dieses Planeten atmen können. Dann hätte ich wohl einen üblen, fremdartigen Geruch wahrgenommen, aber meine Neugierde konnte ohnehin nichts bremsen. War es tot? Dort, wo ich es spürte, war die Oberfläche feucht und nachgiebig. Plötzlich schien es sich zu bewegen, als würde es sich auf einer Matte aus Wimpern langsam von mir entfernen. Ich hätte es in Ruhe lassen sollen. Ja. Analysieren. Ich entdecke etwas Verschlüsseltes im Datenprotokoll des toten Reisenden. Es wurde etwas hinterlassen, das mir entspart. Jetpack Booster. Luftschub-Begleiteinheit. Eine verlängerte Schubstöße. Ja, das ist doch mal etwas Feins. Omegon und Chrysonit, ja. Ja, that's it jetzt. Oder was? Ah, da geht's ja noch rein, hä? Weiter rein. Haben wir noch? Schild wiederherstellen, sehr schön. Da ist noch Zeug. Da. Schildsplitter, der hure Seich wieder da. Was ist das? Oh, ich habe ja eine Lampe. Stimmt. Eine Lampe. Wir wäre mal noch etwas, wenn wir die könnten da brauchen. Können wir jetzt auch. Aber da ist wohl nichts mehr sonst, hä? Was das? Das war's, mein Freund. So. Ist es das gewesen? Ja, dann gehen wir wieder. Oder gehen wir mal noch weiter schauen, was sonst noch so rum ist. Was haben wir noch? Was haben wir noch? Fragezeichen. Da ist Fragezeichen. Ja, wenn wir das jetzt noch ein bisschen erkunden da, oder wie sieht's aus? Hier zum Beispiel. Ja, gehen wir schnell schauen da, was da so los ist. Hallo, ich bin's. Das stimmt, ich habe ja eigentlich mal noch so eine Granate gebaut, oder? Wenn wir die mal noch abschiessen. Probieren wir grad mal aus. Speichern. Was mache ich jetzt eigentlich wieder? Was ist der Plan? Was ist der Plan? Sieht auch alles gleich aus da. Oh, da kann man, glaub, unseren Exo-Anzug upgraden. Unterschlupf, genau. Wäre noch etwas. Hat zwar gemeint, das sei voll, also voll ausgebaut, so mit den Slots. Anzug Upgrade. Ah, da kommt. Sehr geil. Sehr geil. Ist direkt gekauft natürlich. Ist immer geil, mehr Platz. Mann, Mann, Mann. Ich verstehe es nicht. Weil schau, ich schneide wahrscheinlich dann ein bisschen raus, weil ja, im Moment, wo ich ein bisschen erkunde, ist nicht wirklich spannend, also sind wir nicht böse. Ja, da sind wir wieder. Einen kleinen Schnitt gemacht, ein bisschen rumgeflogen, ein bisschen Zeug angeschaut. Jetzt haben wir dann noch etwas gefunden, etwas Interessantes. Also ich hoffe es jetzt mal zumindest, es ist interessant. Weil bis jetzt ist da auf dem Planet relativ wenig los. Keine Lebensform, nur irgendwie ein Abgrasen von gewissen Punkten, wo irgendwie gar nicht ist. Also so Speicherpunkte habe ich ein paar gefunden jetzt. Oh, das ist ein riesen Wurm oder so. Ja, und irgendwie eben keine Lebensform, keine Aliens, nichts zum Handeln, irgendwie, nichts. Aber da ist was, da ist was. Ich spür's, ja. Oh, da kann man kaputt machen. Wir sind jetzt nachher wieder hässig, aber das machen wir jetzt trotzdem. Wir haben ja eine geile Bombe dabei. Oh, boom. Kann man die auch noch anladen? Nein, nein. Oh. Stimmt, habe ich auch upgradet. Habe ich ganz vergessen zu sagen. Geht aber ab, das Gewirrli jetzt. Ja, jetzt sind wir alle am Arsch. Okay, das ist jetzt einfach leer. Aber das wieder, tut man das so auch wieder aufladen? Hä? Ist ja voll. Ist ja voll. Ja, da kann auch wieder schnell. Ladet die Granate echt einfach so wieder auf. Okay, wir sind drin auf jeden Fall. Easy Guthaben ein bisschen. Ja, alte Werkzeug, Upgrade Shit. Dann nehmen wir natürlich auch alles. Da haben wir noch Heilen. Sind wir voll am Start? Sind wir voll am Start? Da ist etwas los, ich weiß, ich weiß. Jetzt ist wieder. Ja, da brauchen wir wieder Atlas-Pass-Scheiß. Wo wir nie haben. Gut, haben wir alles angeschaut. Dann sind wir da. Und jetzt! Der Alarm hat die Informationen auf dem primären Terminal unkenntlich gemacht. Ich erkenne nur ein paar Worte. Wenn es mir gelingt, herauszufinden, woran hier gearbeitet wurde, kann ich den Arbeitsablauf neu starten und die Operationen wiederherstellen. Pi, Papo, Warp, bla bla bla. Scheiße. Warp. Ja, das wird ein Raumschiff sein, ne? Ja, fuck you, ey. Ja, doof. Da haben wir zu wenig Wörter, die wir kennen, leider. Ja, haben wir nichts können machen. Haben wir leider nichts können machen. Was ist das für eine Oase? Au! Stimmt, ich kann ja mal noch... Soll ich mal noch das Ding upgraden? Dann brauche ich eben wieder einen Platz, aber das ist nichts da. Genau, ich könnte... Was haben wir gehabt? Das pushen. Lebensshit, ja, das ist sehr geil. Nein, ich will nicht Ausdauer, ich will, wo ist das? Jetpack Boost. Ja, aber das kann ich nicht, da habe ich gar nicht das Zeug. Hauen wir mal das rein, komm. Muss ich nicht die ganze Zeit ein Seich ausgamen. Was habe ich jetzt gezahlt für das? Ich habe gar nicht geschaut, ich habe es einfach hier da. Egal. Aber dann geht jetzt so unsere Lebensenergie nicht immer so schnell runter, dann müssen wir nicht immer da Plutonium und das Zeug verschwenden. Oh, da haben wir noch etwas. Sehr gut. Ich würde sagen, wir gehen weiter zu dem Monolith. Oder? Ja. Wo ich aufgedeckt habe. Und nachher noch das Rote, noch der Aussenpost oder was es ist. Und dann würde ich sagen, gehen wir wieder mal ab in den Sky. Das Weltall schauen und so. Und mal schauen, dass wir irgendwie weiterkommen in der Story oder einfach auf unserem Weg Richtung Mitte, Zentrum und so. Ah, jetzt habe ich Observatorium. Ja gut, habe ich jetzt halt das avisiert, holen wir den Monolith nachher. Ist auch egal. Oh, was ist das? Da fahre ich wieder etwas an. He. Flüge. Oh, Maya Shit. Oh, das sieht aber. Wie sieht das aus? Sieht das ein bisschen. Hä? Okay, da haben wir wieder. Jetzt wieder Wissensstein. Das ist gut, das ist sehr schön. Spule, ja, da lernen wir wieder Wörter, das ist gut, hätten wir vorher sollen. Da rundum gibt es immer auch noch so Sachen. Das mal nicht, es ist nur einer. Oh, hoppla. Da oben. Was ist da? Ja, das ist so, das ist voll die Ruine der Planet. Das ist alles kaputt und tot irgendwie, hä? Da haben wir noch. Oder? Ja. Jawohl. Längst vergangenen Stammes von Vikenkrieger fließen aus der Steinmarkierung. Sie formen sich zu einer geisterhaften Essenz, die mich mit Weisheit füllt. Das Buch des Hirk erzählt vom Aufstieg der Reisenden. Sie sollen aufsteigen und die grenzenlose Leere erkunden. Die Viken, sorry, wenn ich es falsch ausspreche, keine Ahnung, wie man es macht, sollen ihren Aufstieg nicht stören, denn die Reisenden müssen obsiegen. So verfügt es das Buch des Hirk. Jawohl. Sehr gut. Fallend gelernt. Einmal aktiviert. So, auf dieser Seite noch einen. Nein, da bin ich ja schon. Ich glaube, ich habe schon geschaut. Ich bin nicht sicher, ob ich oben drüber geflogen bin, darum habe ich geschaut auf der anderen Seite. So viel dazu. Also los. Monolith und dann weiter. Das haben wir schon gesehen, ja. So, oh, noch 10 Sekunden schnell, Observatorium reinziehen. Vielleicht sehen wir dort endlich mal einen lebendigen Typ. Oder so. Wäre mal noch was. Wir landen. Oh, jetzt ist es so weit. Egal, aber da geht's ja rein. Da geht's rein, das ist zu, das funktioniert noch. Jawohl. Lebt hier jemand? Ist hier jemand? Oh. Ja, aber das ist jetzt nicht einfach wieder nichts, oder? Das ist schade, das ist wirklich schade. Raumverstärker. Tool-Dingens, Bummens, Bauens. Oh, Ist schade, ist wirklich schade. Ich hätte gerne irgendeinen so einen Typ gesehen mal da. Von denen. Den Viken, oder wie sie heißen. Ja, nu. Ah, dort müssen wir noch schnell gehen. Ah. Aktivieren. Wenn wir das gefunden haben. Ah, von den Granaten. Ah, ich muss einfach drücken, dann ladet es nach. Okay. Alles klar. Pirak-Ebenen entdeckt. Dann wenn ich so hinterher war. Ah, da kommt Schütze. Oh, aber ich kann diggen. Diggen. Ah, ich kann Löcher ab. Schau mal. Wie geht das? Wie geht das? Das ist Ende. Ist da Ende im Gelände? Nein, das geht noch, oder? Komm ich dann nicht mehr nur nachher. Wasser, schau. Oder? Ja, Grundwasser. Geil. Ja, wir kennen sie fast nicht, irgendwie. Oder? Ja. Ah, da ist der Rand, hä? Geil. Wir haben ein Loch gebohrt. Oh. Kann man so echt das Zeug abbauen? Nicht mich wunder, machen wir nachher. Wenn es mal irgendwas rum hat, wo uns interessiert. Dort vorne zum Beispiel. Aber jetzt sind wir schon drin und fliegen weg und gehen zum Monolith. Zur Tafel. Und nachher das Ausrufezeichen dort oben nimmt uns noch Wunder, was dort los ist. Ich glaube, so ein Notruf. Irgendein Schiff in Not oder irgendwas. Wo nachher wieder irgendwelche Bösewichte kommen, wo uns nachher wieder fertig machen. Und wir keine Chance haben. Aber wir werden es sehen. Bald werden wir es sehen. Oh. Ah, da vorne ist noch Absprungkapsel. Die habe ich auch noch aufgedeckt. Ah, jetzt habe ich mal da so eine Granate in der Hand. Nein, das geht auch kaputt. Ja. Plutonium ist kaputt gegangen, aber das Eisen kann ich sammeln. Voll schlecht. Ja, jetzt haben wir selber Weg gemacht. Peng! Ja, müssen wir ein bisschen ausprobieren. Wie es so ist und so. Wo da ist das Ding? Aktivieren wir. Ziel erreicht. Jawohl. Niemand erfährt den Weg nach Drindark wie die Wächter. Sie müssen zerstört werden. Ihre Zeit wird beendet. So steht es geschrieben und so soll es sein. Das ist der Vikenschwur. Viking, Viking. Whatever. Isotop gelernt. Toll. Auf jeden Fall ist das eine andere Rasse als auf unserem ersten Planeten. Auf unserem ersten Planetensystem. Deswegen haben wir keine Ahnung von dieser Sprache. Alles wieder neu lernen. Alle Wörter. Oh, Startschub. Habe ich noch? Habe ich noch? Ich hab noch Zeug dabei. Wo ist das? Ah, da, jetzt muss ich nachladen. Ja. Plutonium. Ja, Plutonium brauche ich wieder. Da, wir machen mal. Ah, scheiße. Was ist eigentlich mit denen? Die regen mich so auf. Hey. Ja, aber ich kann es irgendwie nicht drauf tun, aber es nützt nichts. Was? Scheiße! Wie? Ich hab ja voll. Eben. Ha. Hättest du zuerst blöd tun. So, noch das letzte. Und dann sind wir weg da. Und Plutonium wäre noch schön, wenn es da dann hätte. Ja. Sehr gut. So, noch ein bisschen mehr, jawohl. Dann sind wir schon wieder safe. Sind wir schon wieder safe. Oder? Nochmal füllen da wieder. Das Ding füllen wir auch wieder. Das hure Plutonium geht weg. Du. Was ist das? Hä? Jetzt über. Ah, eben Aluminium. Habe ich auch sozusagen noch nicht. Muss man schnell holen da. Geht das? Ja, es geht eben doch. Aber mega wenig kommt, hä?